Da vorne künne mer widder Rennen fahren. Wollen wir Rennen fahren? Kenne mer do rein? Schon, gell? Komm, geht's mal weg. Ja, solang's keine Flugmissionen sin, dann geht's ja eigentlich, ne? Aber fliegen hab ich eigentlich aa keinen Bock. Ach so, da muss ich so einlaufen. Was haben wir denn so? Das hört sich widder alles nach Fliegen, oder? Das deit mer überhaupt nix, weil, ja, weil ich keine Lust hab zum Fliegen. Weil da bin ich ja net so der Profi. Pass auf. Ja, Moment einmal. Ja, jetzt haben wir am Flughafen. Gerade beim Casino. So, aber jetzt sind wir mitten unter den Casinos, ne? Jetzt müssen wir grad noch. Ach so, wir können links oder rechts. Gehen wir mal. Ach so, da hinten wird Woozie sein. Fahren wir mal nach links. Da haben wir das Royal Casino. Was gibt's so? Caligulas Casino. Ach, ist das nicht? Da haben wir nicht da irgendwie. Ja, Entschuldigung, Elvis. Ja, haben wir da nicht einmal die zwei Typen hergebracht da? Wie hat denn die geheißen? Paul und Mace oder so? Auf jeden Fall sind wir jetzt in Caligulas Casino. Vielleicht tun wir mal die Kalaschnikow weg. Wir haben ein Nachtsichtgerät. Wo haben wir eigentlich die ganze Munition her? Haben wir uns die gekauft? Ich weiß gar nicht mehr. Ja, es ist nicht viel los da drin. Schauen wir mal zu den Herren rein. Oi, Rosie, liven yourself up. Carl's here. Hello. What's happening? Hey, there's some top fanny down at that pool, Pabsy. Leave it out, Dimlo. What's wrong with you? Well, are you gonna tell him or shall I? I'm really screwed. Crack on, Rosie. Spit it out. I threw it all away. Okay, I had the power, the money, the ladies, but I couldn't lay off the blow. So I went into rehab, and everything went to shit. But so what? So when I came out, I started representing the Liberty City mob again. And that's how I ended up here. But no one family would trust another family to run the casino, so I was put forth as a neutral party. So now I spend my days waiting for one family to cap me and blame the other one. My only friend is a bird named Tony. I never fucked anyone over in my life who didn't have it coming to 'em. Shit, let me think about this. You're gonna have to break it down for me real quick. Okay, okay. The Sindaccos are on the warpath. Okay? I mean, something terrible has happened to Johnny. I mean, he's in a shock-induced coma at the hospital across town. Now, the Forellis, they will take this opportunity to rub him out. Now, if any hit between the families succeeds on my turf, I will get the axe, bullet, machete, Okay, whatever. Okay, relax. I'ma shoot over to the hospital and move the body or something. There you go, my love. Things ain't so bad, are they? Bada bing. Okay, also wir müssen ins Casino. Nein, nein, nicht ins Casino. So here I am, Krankenhaus. About to try and rescue some guy that's scared half to death. If he wake up through all this, I'm screwed. Also wir sollen ins Krankenhaus und irgendwann abholen. So, ich hoff mal, das Krankenhaus is net so weit weg jetzt. Moment, da hammer schon. Moment. Kommen wir mal rechts um. Da schau her. Da gibt's so en Jeep. So, mal schauen, was jetzt. Ach so, wir brauchen ein Fahrzeug. Nehmen wir mal das da. Das schaut ein bissel stabiler aus. Hello, sir. Can I help you? Yeah, I'm here to pick up Mr. Sindacco. Mr. Sindacco? There must be some mistake. An ambulance just picked him up. Oh, okay. Thank you for your help. Also den Herrn haben se schon abgeholt. Und zwar die Mafia. Jetzt können wir. Mir werden drei Ziele angezeigt. Das heißt, wir müssen wahrscheinlich mehrere Krankenwagen abklappern. Moment einmal. Ja, das kann ja wieder lustig werden. Scheiße, wie komm ich denn da um? Die Zeit läuft jetzt gar net, oder? Nix unbedingt. Ja, auf rechts is einer. Weg, ich hab's eilig. So, und wie holt man den auf? Indem man kaputt fahren, oder? Ach, der is echt. What you been drinking? Was? Wie, die wurden alarmiert? Ach so, Rammen war nicht so gut. Naja. Jetzt müssen wir aber die anderen zwei finden. So, da vorne ist der nächste. Was ist mit dem? My ride, fool! Das ist er. Und was mach ich jetzt? Den kaputt fahren, oder? So, ich werd jetzt einfach mal rammen. Was anderes fällt mir im Moment nicht ein. Scheiße. Ein Glück, dass der Krankenwagen nicht allzu schnell ist. Was schießt denn hier? Scheiße, wir haben einen Platten. All right, who's messing with Forelli business? Yeah, who's got a death wish? Geh weg, du Penner. Jetzt hab ich dir einen Haufen gefunden. So, machen wir mal die Gaudi aus. So, jetzt müssen wir, wo müssen wir hin? Ins Krankenhaus. Da hab ich gar nicht aufgepasst. Bevor uns Mafia erwischt. Oh, das ist schon, oder? Kann gut sein. Da hammer noch en. Das kannt jetzt You hit me! etwas brenzlig werren, wenn die hinter uns her sind. Scheiße, was mach ich denn jetzt? Da umme. Da geht nirgends uff. Leave me alone. Und wir müssen, glaub ich, in die Fleischfabrik. Moment mal. Oh my God, where am I? Mamado? Alter, gib Gas. Glei hammer's. Nurse? Hey, nurse! Thanks, man. Appreciate that. Entschuldigung. Hey, Johnny, how you feeling? I didn't think he was gonna be discharged till tomorrow. Ach, das war's schon. Tja, das is doch richtig gut, wenn das schon alles war. Jetzt hammer tatsächlich schon zwo Missionen geschafft, ohne dass mer gefailt haben. Moment, da brauch ich ein neues Auto. Nemme mer mal das da. Hey, forgive me, I don't know no better. Want my wallet? Charlie! So, pass auf. Is das vielleicht alles noch irgendwie zu leise? Ich weiß nicht. Mache mer mal so, oder? So is gut, mein ich. Gut, jetzt hammer drei Möglichkeiten, wo mer hiegehe kennten. Was war denn das C nochmal? You better be drunk. Ja. Das, glaub ich, is nicht so gut. Das war's mit unserm Auto. Moment. Moment, hab ich gesagt. Wart halt einmal. Hey, you damaged my bike! Mir gelangt ja eigentlich eins. Ich brauch nicht alle. Let go, cabrón! So, wir fahren jetzt einmal zu den C und mal weg von der Straße da. Bevor uns wieder einer zusammenfahrt. Ja. So. Da vorne hammer se schon. Wer wohnt denn da? Screw you, buddy.